Schlimme Zeiten sind das. Das ist mal wieder typisch. Wegen des Diebes. Ja, wie sieht's aus? Hast du ihn geschnappt? Und noch viel wichtiger, hast du mein Gold? Das habe ich schon immer gesagt. Ich glaube da nicht dran. Das darfst du keinem erzählen. Tja. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Er ist mir entkommen. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Und was ist mit meinem Gold? Ist es mit ihm entkommen? Wer sagt denn sowas? Hier hast du deine gestohlenen 50 Goldstücke zurück. Innos sei gepriesen. Es gibt doch noch Gerechtigkeit in der Stadt. Ich hab was anderes gehört. Ich will einen Teil des Goldes als Belohnung. Wenn du Gold willst, dann bring die Diebe zur Strecke und kassier das Kopfgeld bei Lord André. Ich muss mich jetzt wieder um meine Kunden kümmern. Das weiß doch inzwischen jeder. Gut, darauf kommen wir später zurück. Ach, erzähl mir nicht sowas. Wirklich? Das ist ja interessant. Joe. Gut, wo finden wir Joe? Vielleicht können wir jetzt an Vatras schon was erzählen. Das weiß doch inzwischen jeder. Der holt da vorne sei Predigt ab. Das höre ich zum ersten Mal. Und Innos in seiner Weisheit. Wegen der vermissten Leute. Ja? Ich will dir erzählen, was ich weiß. Was hast du herausgefunden? Bisher leider nichts Wesentliches. Ach so, langt immer noch nicht. Dann kommen wir später nochmal zurück. Gut, Lehrling, da haben wir jetzt. Bei Thorben waren wir schon bei dem Schreiner. Halt. Aber bei Harald waren wir noch nicht. Das ist der Schmied. Das ist Harald. Ich suche Arbeit. Ich könnte einen neuen Lehrling gebrauchen. Brian wird seine Lehre bald beendet haben und dann will er die Stadt verlassen. Taugst du denn was? Wenn du meinst, ob ich schmieden kann. Nein, meine ich nicht. Über kurz oder lang werden die Orks die Stadt belagern. Und dann zählen hier nur die Männer, die auch in der Lage sind, unsere Stadt zu verteidigen. Und ich werde niemanden als Lehrling annehmen, der mir die Schande macht, mit den Frauen und Taugenichtsen aus der Stadt zu fliehen, statt hier mit den Männern die Stellung zu halten. Ich bin kein Taugenichts. Das sind große Worte. Kannst du sie auch durch große Taten beweisen? Wie meinst du das? Bring mir die Waffe eines Orks. In der Nähe der Stadt sind Orks gesehen worden. Mit ein bisschen Glück musst du noch nicht mal lange suchen. Wenn es dir gelingt, einen von ihnen zur Strecke zu bringen, werde ich dich als Lehrling aufnehmen. Vorausgesetzt, die anderen Meister stimmen zu. Gut. Kann ich bei einem anderen Meister als Lehrling anfangen? Schon möglich, dass die anderen Meister zustimmen. Ich werde dir meine Stimme allerdings erst geben, wenn du bewiesen hast, dass du etwas taugst. Lass uns noch mal über die Sache mit dem Ork reden. Was? Ein Ork ist aber ein verdammt harter Gegner. Wenn ich dich so ansehe, könntest du recht haben. Du hast nicht viel auf den Rippen. Aber das kann ja noch werden. Trotzdem musst du mir beweisen, dass du den Mut zum Kämpfen hast. Geht's vielleicht diesmal auch eine Nummer kleiner? Hakon, der Waffenhändler am Marktplatz, hat mir erzählt, er wäre vor ein paar Tagen von Banditen überfallen worden. Die Mistkerle sollen sich irgendwo draußen am Osttor rumtreiben. Diese feigen Lumpen sollten nicht viel auf dem Kasten haben. Bring die Kerle zur Strecke. Jeden einzelnen von ihnen. Dann weiß ich, dass wir dich hier in der Stadt gebrauchen können. Tja, awwer so stark sin mer widder noch nit. Um es mit Banditen oder mit Orks aufzunehmen. Mir hatte das nicht. Das ist eine schlimme Sache. So, jetzt schauen mer mal, der Ork, der is nämlich da draußen. Ich hätte das anders gemacht. Der müsst irgendwo da in der Gegend rumrennen. Aber als erstes werden mer mal speichern und uns mit den Blutfliegen abärgern. Das war die erste. Gut, hat irgendwie hiegehaut. Und gleich wieder speichern. Jetzt schauen mer mal. Irgendwo treibt er sich da umeinander. Vielleicht findt mer da irgendwo was noch. Um Gottes Willen. Was war das nochmal? Snapper? Oh, der kommt. Ein Mistvieh weniger. Nichts zu plündern. Das war halt nochmal Glück. Aber das sollt mer nicht allzu oft machen, dass mer da die ganzen Gegner von den Nichtspielercharaktere kaputt machen lassen. Weil sonst kriegen mer ja wie keine Erfahrungspunkte. Gut, da haben mer hinten. Was sind das, Wölfe? Ich glaub, da gehen mer erst später hinter. Das wird jetzt noch nix sein. Jetzt schauen mer erst einmal, dass mer bessere Waffen kriegen. Das is jetzt einmal ganz wichtig. Das darfst du keinem erzählen. Ich glaube nicht, dass sich daran was ändert. Er arbeitet auch den ganzen Tag. Sag nicht, das hast du nicht gewusst. Vielleicht können mer denen noch was erzählen. Ich weiß gar nicht, warum er sich so aufregt. Sauwetter. Ich hab was anderes gehört. Ich hab gehört, du bist bestohlen worden. Von wem hast du das gehört? Vermutlich Bartok, hm? Hatte wohl wieder mal nichts Besseres zu erzählen. Na egal. Ich kann dir sagen, wenn ich den Mistkerl in die Finger bekomme, ist er dran. War nur kurz mal nicht im Laden. Als ich wiederkomme, sehe ich ihn gerade noch rausgehen, mit meinem Bogen über der Schulter. Hab direkt die Wachen gerufen, aber der Mistkerl ist Richtung Hafen gerannt. Und dort ist er ihnen dann entwischt. Daraufhin habe ich ihnen mächtig Feuer unterm Arsch gemacht. Und sie haben das gesamte Hafenviertel durchsucht. Aber gefunden haben sie nichts. Diese unfähigen Büttel. Ich wette, mein Bogen ist noch irgendwo in der Stadt. Ich hab den Wachen an den beiden Stadttoren Bescheid gesagt. Und die haben niemanden mit meinem Bogen rausgehen sehen. Wenn ich den Mistkerl erwische. Gut, sunst hat er nix. Der Bogen, der müsst noch irgendwo in der Stadt sei. Wer sagt denn sowas? Sag nicht, das hast du nicht gewusst. Weil nach dem suchen wir bei Gelegenheit. Jetzt schauen wir erst einmal zum Konstantino. Was willst du? Hier gibt es nichts umsonst. Ich bin auf der Suche nach einer Stelle als Lehrling. So, und bei wem willst du anfangen? Ich will bei einem der anderen Meister anfangen. Du kommst, um dir meine Zustimmung zu holen? Meinetwegen kannst du anfangen, bei wem du willst. Gut. Ich glaub, dass ma wieder bei Bosper anfangen. Beim Bogner. Aber das Licht war eine Qual für Beliar.